Wir sind hier im Flughafentunnel. Wir bauen bereits jetzt schon die Weiche für den Pfaffensteigtunnel ein. Wir haben hier das Gleis, was in Richtung Ulm weitergeführt wird. Und direkt hinter mir ist der Anschluss in Richtung Pfaffensteig. Wir liefern jetzt die Bauteile an für die Weiche. Genau hier in dem Bereich wird mal die Weiche zum Liegen kommen. Und wie genau, das zeigen wir euch jetzt. Am Stuttgarter Flughafen entsteht als Teil von Stuttgart 21 ein neuer Bahnhof. Künftig sollen auch die Züge der Gäubahn über den Flughafenbahnhof geführt werden. Und damit beim Bau des Pfaffensteigtunnels der Bahnbetrieb im Flughafenbahnhof reibungslos weiterlaufen kann, wird heute schon eine Weiche zum zukünftigen Tunnel eingebaut. Wir stehen hier direkt unterm Bosch-Parkhaus. Die Autobahn und die Eisenbahn sind direkt neben mir. Und genau hier durch das Bosch-Parkhaus werden uns jetzt die Weichenteile angeliefert. Damit das überhaupt funktioniert, mussten wir die Straße etwas verbreitern, damit der große LKW durchfahren kann. Der LKW mit den Weichenteilen ist hier am Baufeld angekommen. Wir sind hier am Flughafentunnel Zulauf Ost. Die Weichenteile sind natürlich die Teile bei der Bahn, wo ein Richtungswechsel stattfinden kann. Und dementsprechend filigran sind die einzelnen Bauteile. Das ist die Herausforderung, dass die einzelnen Bauteile nicht durchhängen, dass die nicht seitlich sich bewegen. Und dementsprechend werden die mit einer Traverse abgehoben. Und somit wird sichergestellt, dass da nichts kaputt geht. Der Bagger hat sich jetzt einen Teil der Weiche genommen, wird jetzt in den Tunnel fahren. Der Bagger hat jetzt ungefähr 1000 Meter, die er noch bewältigen muss. Dort ist der Einbauort von der Weiche und ich nehme euch jetzt einfach mit. Komm, wir folgen dem mal. Effektiv ist das genau das Gleiche, wie es beim Abladen ist, und mit diesen Traversen, mit diesen Logistiken wird das Ganze in den Tunnel rein verfahren. Die Einzelteile hängen am Bagger dran und dann an die jeweilige Einbaustelle der einzelnen Teile grob abgelegt. Warum? Damit nachher beim Einbau, beim Vorstrecken des Gleises bzw. der Weiche die Bauteile schon in genau der Lage sind, wie man es benötigt und die nur noch seitlich vom Bankett aus an die Einbaustelle versetzt werden müssen. Jetzt werden sich sicherlich einige fragen, warum wir schon die Weichen einbauen. Wir wollen natürlich im Flughafentunnel schon Betrieb fahren. Und wenn wir diese Weiche und das Anschlussgleis in Richtung Pfaffensteig später erst bauen, müssten wir natürlich den Betrieb im Flughafentunnel einstellen. Das wollen wir nicht. Deswegen bringen wir diese vorbereitenden Maßnahmen bereits jetzt schon rein. Und als nächstes geht es an die Montage der Weiche. Bedeutet, wir legen die Schwellen aus. Bewährung wird eingefädelt und als nächstes kommen die Bauteile rein, die wir bereits vorgelagert haben, direkt an die Konstruktion, an die Stelle, wo sie hin müssen. Im nächsten Schritt wird die komplette Konstruktion grob gerichtet, danach fein gerichtet und sobald wir ungefähr 0,2, 0,3 mm Genauigkeit erreicht haben, dann fließt der Beton. Wir fahren den Beton im Nachbargleis an. Das heißt, der Betonmischer kommt mit einem normalen Straßenfahrzeug rückwärts an die Betonpumpe angefahren. Der Beton wird über die Betonleitung direkt an die Einbaustelle gebracht und wir sehen einen kleinen Mini-Bagger, der den Betonschlauch führt. Der Betonschlauch kommt dann der Beton direkt richtig an diese jeweiligen Einbaustellen. Wir müssen jede Schwelle mit Beton umfließen, an jede Stelle der Weiche müssen wir rankommen und die fleißigen Arbeiter bringen den Beton in die Qualität, wie wir ihn brauchen. Die komplette Oberfläche, die wir zum Schluss sehen, ist Handarbeit. Der Pfaffensteigtunnel schafft künftig eine neue Verbindung in Richtung Zürich und verbindet so die Gäubahn mit der Landeshauptstadt Stuttgart. Der Tunnel schließt in Böblingen, etwas nördlich vom Haltepunkt Goldberg, an die Bestandsstrecke in Richtung Bodensee und Zürich an. Der Pfaffensteigtunnel ist dementsprechend eine sehr große Verkehrsbeziehung, die wir brauchen, damit wir hier im Südwesten ordentlich Zugverkehr machen können. Weiche und Anschlussgleis sind eingebaut. Natürlich können wir es jetzt noch nicht nutzen. Wir haben noch ein paar Tätigkeiten, die wir durchführen müssen. Das kommt aber erst, aber wenigstens haben wir jetzt Weiche und Anschlussgleis oberbautechnisch eingebaut. So ein Projekt ist natürlich sehr interessant, macht mich irre stolz, hier mitmachen zu dürfen.